Deine Katze ist gerade aus der Katzentoilette gestiegen und jetzt liegt überall Katzenstreu. Anstatt einen riesigen Staubsauger hervorzuholen, greift zum Fantic Wacht. Dieses kompakte Kraftpaket macht schnelle Reinigung mühelos und es ist nicht nur für Katzenstreu. Es bewältigt Alltagsverschmutzungen wie Krümel, Tierhaare und Staub, ohne ins Schwitzen zu geraten. Und gerade jetzt ist der Fantic Wacht Autostaubsauger um satte 37% reduziert. Er saugt nicht nur mit enormer Saugkraft, sondern dient auch als Gebläse. So kannst du Krümel aus Getränkehaltern, Lüftungsschlitzen und all den schwer zugänglichen Ecken in deinem Auto pusten. Schnell, einfach und leistungsstark. Sichere ihn dir, solange er noch auf Lager ist. Link unten.